Also, nächste Challenge. Der Mo und ich machen die Sky Sniper Challenge. Er Auf spielt welcher mit. Map schaust du an? Das klappt schon. Du musst auf viel später zielen, dann fliegst du weiter unten. Also, es ist schön von oben runter, zack, back, Kopf, kaputt. Wie mal kurz. Nein! Nur Body. Jungs, wir machen Challenge, hallo, nicht mitbekommen. Gell? Macht doch mit, ihr Doppeln. Wow, ich habe einen! Ich gehe da jetzt Yes! yes. Wir haben eine Challenge erfüllt. Bei vier Kills. Drei Kills. Ich gehe das Loch ab. Oh! Was? Ich habe den getroffen. Sauhund. Ich habe dem gerade einen Naht gesteckt, er ist nicht gestorben. Vielleicht ist er mega gut. Und darum hat er einen Bonus bekommen von Bungie und gesagt, los, der macht Du Granatenkills stirbst nichts mehr. Nein, ja, nicht gar nichts mehr. Nein! Also zwei. Der, der mir macht, hat gewonnen. Nein, nur der Body. Was machst du mit den No-Land oder machst du mit den normalen? In der Regel mit der No-Land. Gell? Yes, Das ich habe ist wieder mal einen. einfacher. Yes! Das habe ich, glaube, gesehen, vier habe ich, glaube ich, jetzt. Ja, genau. Fünf, ging ab wie ein Zäpfchen. Du, die Challenge ist super. Ich habe einen. Der dritte. Sechst oder siebent? Jetzt hast du 600 Punkte, das hast du 6. Yes! Ja, das Kranke, du Sack. Das ist ein Kill mehr als ich, hä? Ich habe sieben, ja. Nein! Ja! Ja, aber gut, aber 7-7. Oh nein, so eine dumme Map. Ja, die wird schwierig. Weil dann kannst du aussen durchbleiben. Ja, ich bleib einfach draussen. Das heisst, wir nehmen so eins gegen eins gegeneinander. Wahrscheinlich. Ja. So, kommet, kommet. Das kommt mal da zu schwer dahinter. Da hinten ist er ja. Was? Yes! Challenge gewonnen, du Sau! Oh, ich komm dich jagen, weisst du wie. Ja, zeig dich. Steck dich noch nicht hinter dem Pfosten. Ich könnte doch nicht sterben. Nein! Da ist er mit den No-Land gewesen. Ich habe die anderen nachher wieder genommen. Ja, ich hab auch gewechselt, ich hab keine Munition mehr gehabt. Ah, du Sack. Was, ich Sack? Ich meine, wir machen No-Land-Duell da aus, aber nein, dann Ja, du hast eins. Nein! Wie hab ich den nicht können haben? Sniper geht eigentlich. Wow, yes! Wow. Nein! Ich habe allerdings auch noch einen verpasst. Du bist auch gestorben jetzt. Ja, Aha. mit der Fusion Rifle. Yes! Yes! Du ziehst einfach ein bisschen länger als ich. Und ich werde immer viel zu nervös. Nein! Ich glaube, die wissen genau, was wir machen. Ich habe ihn gerade gekillt hinter dir. Aber ich bin gestanden. Weil ich schon genommen habe, habe ich gefunden, ich räche dich schnell. Ja, das ist doch lieb. Nein, der andere hat dich gerade kurz vorher genommen. Ah, gewonnen! Die Krake gönnt. Yes! Also, jetzt frisst sie die, weisst wie. Sobald du Klar. aufkommst, bist du tot. Aber ich habe die bessere KD als du. Ja, hast du Kills auf dem Boden gemacht und doppelt. Du bist dreimal mehr gestorben. Ja, weil ich immer eingekreist worden bin, kurz nachdem ich dich abgeschossen habe. Bastion, ich kenne die Map gar nicht. Oh mal, die kennen wir. Das ist die grosse Map, die ganz grosse. Was? Hast du die noch nie gespielt? Ich bin auf der noch nie gewesen. Eine neue Map? Das ist sogar ein Interse. Cool. Wow. Alles ist neu. Nein, nur der Body. Yes! Ich habe einen! Ich frage mich, ob ich soll den Icebreaker für holen. Hey, da noch ein Bomber Sparrow. Ja, ich verschiesse jetzt mal meine drei Jasmin-Schüsse noch und danach brauche ich den Icebreaker. Nein! Ja! Hast du ihn? Ja. Ah, okay, wenigstens hast du mich Ist der gerettet. eine, ich weiss nicht welcher. Ja, der hast du den, der mich abgeschossen hat. Zone C lost. Nein. Nein, Hawk Moon. Ich sehe niemand. Zone A Ja, den hast du, den hast du, den hast du. Nein! Angehittet Tannen. Ich weiss, das ist Verschossen immer. immer. Ja, ich habe ihn mit der Jasmin noch einmal getroffen, aber nur im Body und es hat nicht gelangt. Weil er ja so ein blöder Blade Dancer war, der ja einen Raketenwerfer kann überleben und ein Gjallarhorn und ein Schwert. Alles zusammen gleichzeitig. So. Icebreaker. Zeig uns, kannst. Ich glaube, ich habe erst einen bis jetzt. Also ich habe einen Hammerkiller gemacht. Was? Den habe ich gehabt. Ja! Ja, genau da einer. den. Oh, dort hinten hat es einen, den habe ich jetzt gerade. Yes! Ja! Zwei. Wow! Yes! Ich bin Team Erster mit 17, Was? 17.700 Punkten. Einen habe ich mit dem Hammer gemacht, einen kannst du mal abziehen am Schluss. Zone B neutralized. Yes! Ganz weit hinten von der Map kann ich den Luft Ich habe gehabt. den Panzer gesniped, ich habe den Panzer gesniped. Sicher nicht. Ich habe den nächsten. Ich habe 2100 Punkte. Auf der Map Ja, ist ich habe nur teil etwa vielleicht fünf. Ah, vier. gewesen. 12, ey, Wahnsinn. Also 11. 11 wäre jetzt in dem Fall. Hast du die coole Map gesehen, die wir haben? Ich habe einen. What? Yes, ich habe auch einen. Dann noch mit dem Wex. Eh nicht. Das ist so gut. Der Yes. von Godzilla. Yes! Hinter uns. Hannen. Sauber. Yes! Ich bin vor dir, aber ich habe noch einen Granatenkill gehabt. Was? Das war der Kopf gewesen. Ja, Bungie sagt nein. Yes. Ja, was soll Heavy ammo on the way. Yes! Nein, der andere hat ihn gehabt. Yes! Wow, der war schön gewesen. Leck mir! Knack ist vorne. Yes! Wow! You're almost there. Nein! Only 5 minutes left. Hör mal auf mich raufgumpen, ich will dich jetzt verschiessen. Wow! Ja, schau mal. Ach, das ist gar nicht schlecht. Ich würde ich würde eigentlich sagen, dass Bungie sagt, sie wollen so realistisch wie möglich halten, die Waffen. Musst du auch viele Treffer machen, dass einer stirbt. Das ist wiederum wahr. Also, Aber rein die Waffen an sich sind wirklich sehr realistisch. Also ich meine, für das, dass ich ein Dings hatte, ein Exo, Titan, also sprich ein Roboter, hä? Wo ja unendlich viel Power eigentlich sollte haben. Hebt also Sniper genau gleich wie so ein Viertelmensch. Yes! Oh, der war richtig schön gewesen. Yes! Im Baum. Ist da ein Bubble? Oh, jetzt kannst du Bodyschutz machen. Nein, ist Armor of Light. So ein Pflock. Gell? Nein, jetzt ist da am Tanzen, ich sollte anderen Teabag und ich habe einen Headshot gegeben während dem Tanzen. Das kommt davon. Da ist einfach scheiße, wenn der Gegner einen Teleport hat. Nein, das war der Kopf gewesen. Yes! Price ist recht heftig, der da. Yes. Was noch ein Bodyshot, Mann. Ah. Ich will noch einen Headshot schaffen, bevor wir beginnen. Hey, der Yes! hat garantiert. Yes! Der letzte Kill habe ich noch geschafft. Ah, das war jetzt lustig gewesen. Sieben? Was? So viel? Gut. So, also. Ich würde sagen, erfolgreich. Geschafft. Challenge abgeschlossen. Das können wir wieder mal machen. Saubere Sache. 6 gegen 6. 6 Kollegen zusammen. Voll. Ja, bittest du mir Robin. Guardian down. Last Guardian. Revive your team. Double kill. Was?